Der hört uns, glaube ich, nicht. Der blinkt nicht. Ah, jetzt. Tust du was essen? Hast du den Mund voll, Präsident, oder warum willst du nicht? Alles gut. Präsident, können Sie vor? Ich kenne diese Scheißstrecke nicht. Grazie. So, der doppelte Espresso hat mir gut getan. Ich bin hinter dir, abi. Trotzdem. Für extra unter Ducati-Fahrern gibt es extra nochmal Begrüßung, das habe ich gesehen. Nase zu!